Drücken Sie zum Zusammensetzen der Maske nach dem Reinigen den Drehconnector in das Winkelstück. Verbinden Sie das Rollfit Maskenkissen mit dem Maskenrahmen, sodass ein Klicken zu hören ist. Schieben Sie die Stirnbänder des Kopfbandes in die Schlitze des Maskenrahmens. Die Klettbänder müssen dabei nicht gelöst werden. Die Maske ist nun wieder einsatzbereit. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Bis zum nächsten Mal.